Es ist kalt, nass und grau, aber schon zu warm für den Winter, doch leider immer noch viel zu kalt für einen Frühling. Der lässt wie immer gefühlt viel zu lange auf sich warten. So wie ich den Herbst herbeisehne, mit seinen bunten Farben und der Ruhe, die sich mit dem Winter neblig grau, mit Frost, Schnee und Eis über den Garten senkt, sehne ich mich spätestens im Januar wieder nach dem Frühling und dem neuen frischen Grün. Bei mir geht es immer um den Garten und heute geht es um den Frühling im Garten. Die ersten Knospen sind wie jedes Jahr ein Wunder. Und plötzlich hängen doch an scheinbar toten Ästen frische Haselkätzchen, die im kalten Wind flattern. Die Hasel steht für Lebenskraft und Fruchtbarkeit. Hildegard von Bingen war sie suspekt. Aber Aschenputtel wird schon wissen, warum sie sich ausgerechnet 3 Haselnüsse von ihrem Vater gewünscht hat. Die Kornelkirsche ist ebenfalls ein frühblühender Baum, der die Bienen und Menschen freut. Im Wald kann man den Frühling auch endlich sehen, erste frische grüne Gräser wachsen und das Moos sieht grüner und viel frischer und saftiger aus als noch im letzten Sommer. Als eine der ältesten Landpflanzen haben die Moose bis heute überlebt, ohne überhaupt Wurzeln zu haben. Ebenfalls im Wald sieht man nun die frischen Triebe der gewöhnlichen Haselwurz oder auch Brechwurz. Der Name Brechwurz ist hier mehr als Programm. Die Pflanze ist in allen Teilen giftig. Und dann sind auch sie plötzlich da, die Knospen der Obstbäume. Die Schneeglöckchen im Garten sind sowieso schon da und ihnen macht auch Schnee nichts aus, weswegen sie wohl so heißen, wie sie heißen. Schneeglöckchen haben nämlich eine eingebaute Heizung und schmelzen damit störenden Schnee im kleinen Umkreis um sie herum einfach weg. Die Milchblüte im Schnee, so lautet ihr übersetzter lateinischer Name, hat noch entfernte Verwandtschaft, die ebenfalls im Garten wächst. Knoblauch und Lauch, die, wie das Schneeglöckchen auch, zur Gattung der Amaryllisgewächse gehören. Tolle Frühlingsblüher für Bienen und Hummeln sind die Schneerosen oder Lenzrosen, die, anders als die Christrosen, mit denen sie sicher oft verwechselt werden, erst im Februar blühen und nicht bereits schon im Winter. Einmal im Garten versamen sie sich leicht in immer neuen Farbvariationen und auch die Staude sieht im Sommer hübsch aus im schattigen Beet. Die Mahonie war bei mir das Stiefkind im Garten. Ich habe sie immer unterschätzt. Dabei blüht sie toll für Insekten. Sie ist sehr anspruchslos und wächst im Schatten, in der Sonne. Kaum zu übersehen ist auch das Grün der Ackelei, die Staude, die sich reichlich versamt und mit ihren Blüten bunte Farbtupfer in die Beete zaubert. Die Primeln wachsen um diese Jahreszeit gerne zu Hunderten in Ständern vor Baumärkten. Meist sind das Becherprimeln, die, ausgepflanzt, den nächsten Winter im Garten meist nicht überleben, im Gegensatz zu diesen hier. Warum blühen die eigentlich so früh, die Frühblüher? Meist sind es Waldpflanzen und der Frühling ist für sie dort die einzige Möglichkeit, ausreichend Licht zu bekommen. Start ist oft eine bestimmte Bodentemperatur oder die zunehmend längeren Tage mit mehr Licht. Das Gänseblümchen dagegen blüht einfach durch, von März bis November. Vielleicht hört es auch gar nicht damit auf. Man könnte es fast meinen. Erste Stauden lassen sich blicken und jedes Jahr ist es eine Freude, die vom Herbst dahingerafften Lieblinge wieder frisch und munter zu entdecken. Für den Teller ist auch gesorgt, denn Löwenzahn gibt einen leckeren Salat, der Rosmarin war sowieso nie weg und der wilde Schnittlauch ist auch wieder da. Für die meisten Gartenkräuter ist der Winter auch kein Problem. Sie treiben wie Stauden einfach wieder frisch aus. Das gilt erst recht für wilde Heilkräuter, wie zum Beispiel Königskerze oder Nachtkerzen. Das war's mit dem Frühling im Garten. Oben verlinke ich mal ein weiteres Frühlingsvideo von mir, nämlich wilde Frühlingsblüten für Insekten. Ich bedanke mich fürs Zusehen und würde mich natürlich über einen Daumen nach oben oder ein Abo sehr freuen. Tschüss, bis zum nächsten Mal bei Gaby Garten.